Für PlayStation 3 Besitzer wird's im Herbst wieder ganz schön schmutzig. Denn Sonys Dreck- und Rempelraserei MotorStorm Pacific Drift geht an den Start. Dieses Mal heizt ihr mit euren Monster Trucks, Rennbuggies oder Motorrädern allerdings nicht durch staubigen Wüstensand, sondern macht eine tropische Vulkaninsel unsicher. Auf den insgesamt 16 Rennstrecken, das sind mal locker doppelt so viele wie ihr Vorgänger, bügelt ihr an malerischen Stränden entlang, heizt durch schwelende Lavabecken oder schreddert durch den Dschungel. An der zugrunde liegenden MotorStorm-Formel hat sich natürlich nicht viel geändert. Ihr steuert euer Fahrzeug über die verschlungenen Rundkurse, auf denen es vor Abkürzungen und Sprungschanzen nur so wimmelt. Damit ihr mit euren aggressiven Konkurrenten mithalten könnt, empfiehlt sich der Einsatz des Turbo-Boosts, der allerdings zwei gewaltige Nachteile hat. Bei gezündetem Turbo lässt sich euer Fahrzeug nicht mehr wirklich steuern und wer zu lange auf dem Booster-Knopf bleibt, jagt sein Gefährt schlussendlich sogar in die Luft. Neu ist hingegen die Möglichkeit, Gegner auf Knopfdruck oder mit einer Six-Axis-Bewegung beiseite zu schubsen. Was besonders dann spaßig ist, wenn ihr den Konkurrenten nach heftigen Rempelattacken mit der Kühlerschnauze voran in eine Schlucht schickt. Ebenfalls neu ist Wasser. Naja gut, klar, das gibt's ja in der Wüste nicht. Brettert ihr durch einen Flusslauf, kühlt sich euer Motor schneller ab, dummerweise bremst das nasse Element euren Flitzer ganz gewaltig. Fans des Vorgängers werden sich darüber freuen, dass das Spielgefühl von MotorStorm trotz der Neuerungen komplett erhalten geblieben ist. Ihr liefert euch harte Kopf-an-Kopf-Rennen mit anderen Fahrern, freut euch diebisch, wenn ihr einen Gegner gegen einen Baum gerempelt habt und sucht ständig nach neuen Abkürzungen und Sprungschanzen, um den Mitbewerbern ein Schnippchen zu schlagen. Die gezeigte Version ist zu 80% fertiggestellt, bis zum Release wird laut den Entwicklern noch heftig an den Effekten und der Framerate geschraubt. Fans des Vorgängers und alle, die es gerne ein wenig wilder mögen, sollten sich MotorStorm Pacific Drift vormerken.